Der US-Amerikaner starb am Donnerstag im Alter von 73 Jahren in Palm Beach, Florida nach multiplem Organversagen, das berichtet Zeitung New York Daily News. Staub wurde wegen seiner roten Haare, Rusty, oder Legrand Orange genannt. Staub spielte ab 1961 für 23 Jahre und fünf verschiedene Clubs in der MLB, Houston Colt, 45S, Montreal Expos, New York, Mets, Detroit Tigers und Texas Rangers. Die Mets-Familie hat mit dem Tod von Daniel Rusty, Staub, einen Verlust erlitten. Er wird von allen vermisst werden, teilten Mets mit. Untertitelung des ZDF, 2020